Die Stieglitze sind auffällig bunte und lebhafte Vögel, die in Obstbaumbeständen, Gärten und in Heckengelände anzutreffen sind. Der Gesang des Männchens ist ein hastiges Gezwitscher mit oft eingestreuten Lockrufen. Der Stieglis wird auch Distelfink genannt, denn ab dem Spätsommer holt er sich als Nahrung gerne die Samen aus den verblühten Distelpflanzen.